Alle Kinderwitze, aber sie werden immer kritischer. Part 2 Man konnte alle Kinder sehen, außer Jochen, den hat man gerochen. RIP Jochen. Alle Jungs mögen Mädchen, außer Jonas, der mag Omas. Hallo, du Robendealer, du. Du bist teurer, mit der Dorschne, mein Schädel, du. Alle Kinder laufen weg, außer Annette, die ist die Fette. Och nö. Alle Jungs haben einen großen, außer Heiner, seiner ist kleiner. Okay, das Video endet jetzt. Lasst dir jetzt bitte noch ein Like und ein Abo da. Danke.